OV7E, was sagt euch das? Ja, das werdet ihr nach dem Intro erfahren. Aber herzlich willkommen zu einem neuen Video der Firma JYSK GmbH, der Kollisionsspezialist, und mein Name ist Michael Scharnberg. Und wir haben heute ein schwarzes Model 3 hier, ein neues schwarzes Model 3, OV, nach dem Intro mehr. Genau, ihr habt das schon mitbekommen. Owe hat ein neues Model 3 für Ani gekauft. Was ist denn hier los? Und das Auto ist fast nickelnagelneu. Und was stelle ich fest? Ani trägt gerne Jeans. Wow, wie geil ist das denn? Ja, oder auch nicht. Das kennt ihr bestimmt auch. Mit den weißen Sitzen habt ihr auch immer wieder die gleichen Herausforderungen, dass sich eure schwarzen Jeanshosen oder die blauen Jeans oftmals abfärben. Und ich habe mich ein bisschen erkundigt und habe versucht, ein Mittelchen zu bekommen, wo das mit ganz leicht wieder runterzuwischen geht. Das geht sowieso mit Feuchttüchern, so als Tipp für euch. Babytücher, Feuchttücher kann man das ganz gut abwischen. Aber das hier, wir haben eine Versiegelung in England gefunden, die das komplett verhindern soll. Da kann man das wirklich, wenn da was ist, so runterwischen, und die soll auch lange halten. Ob das stimmt oder nicht, das teste ich an dem Auto hier, weil dafür ist Owe ja mein Kooperationspartner und der muss das manchmal aushalten. Ich zeige euch jetzt erstmal den Sitz, wie er sein soll. Ja, guck mal, hier ist auch die volle Hütte hier. Hier haben wir das Model 3 von Owe. Drüben haben wir Model 3 mit Komplettpaket, Trunk und Trunkhaubenöffner, Kia, Niro mit PCP vorne, gibt es auch ein Video von. Hier haben wir auch ein Model 3 mit Komplettpaket. Und das ist das Model 3 mit lackierte Stoßstange, wollte ich gerade sagen. Mit Schmutzfänger, lackierte Schmutzfänger, gibt es auch ein Video drüber. Naja, und hier steht der Rest. Euch ist sicherlich aufgefallen, wir haben Kennzeichenblender besorgt, damit wir nicht immer die Kennzeichen abkleben müssen mit Tesa bzw. im Nachgang verpixeln müssen. So sollte der Sitz aussehen. Und jetzt zeige ich euch die andere Seite, wie er jetzt nach kurzer Benutzung von Ani aussieht. Da haben wir schon mal ein bisschen gewischt. So, dann macht den noch mal sauber. Dann Lucian oder du, genau. Marco. Krass. Voll krass, ne? Guckt euch das mal an. Jo. Geht auch jetzt ganz gut ab, aber wir werden die Sitze jetzt versiegeln, nicht Keramik versiegeln, aber Leder versiegeln. Ich bin gespannt, was Owe dann nach 4 oder 3 Wochen berichten wird, beziehungsweise Ani. Ich werde dann zu den beiden hinfahren. Ja, ansonsten bekommt das Auto, naja, ihr kennt ja Owe, das volle Programm, diesmal aber nicht PCP, aus Zeitgründen. Wir machen wie immer eine doppelte Keramikbeschichtung. Glas wird versiegelt, Felgen wird versiegelt, Sitze werden versiegelt und ja, das ist so. Ach ja, Mensch, Danucian, sagst du bitte André Bescheid? Fällt mir gerade ein, der soll jetzt noch zusätzliche Türdichtung kriegen. Das war nicht besprochen, das hat Ani sich gestern noch auf dem Rückweg gewünscht, hat sie angerufen und hat gesagt, könnt ihr wenigstens Dichtung machen? Ja, das kriegen wir noch mit hin, habe ich gesagt. Das schaffen wir natürlich. Jo, und ansonsten wünsche ich euch jetzt viel Spaß beim Schauen. Wir polieren, naja, wir, die Jungs polieren und machen und tun. Übrigens noch was zum Lackzustand. Tippitoppi, kann man nicht meckern. Ist wirklich, im ersten Moment sieht er super gut aus. Beim letzten Mal haben sie gesagt, er hat keine Lust, gefilmt zu werden. Hast du es gesehen? Ja. Dabei findet er das total super.
So, Oves Auto, ja genau. Wir verkleben die Dichtung, die Zusatzdichtung. Wir verkleben sie anders, als ihr es macht, wenn ihr das bekommt, von wo auch immer ihr das bestellt. Wir haben einen Extrakleber, den wir verwenden. Der riecht gut, also ich mag ihn riechen. Ne? Ja. Das ist wirklich sehr intensiv. Der macht gute Laune, kann man das Gefühl haben, genau. Der riecht echt mega, aber dafür gehen die Dichtungen auch wirklich nicht ab. Die sind dann bombenfest. Deine Hände sind schon weltberühmt. Mhm. Alles für Owe und Arni. Nur das Beste aus der Frucht. Das war was anderes jetzt. Ich bin ja gespannt, wie das geht. Ob das gut ist oder nicht. Lassen wir uns mal überraschen. Ja, es ist soweit. Es ist soweit. Ich mache noch mal die Heizung aus. Es ist nicht Freitag, so wie ich angenommen habe. Wir haben keinen Platz hier, das könnt ihr selber sehen. Die Hütte ist voll und darum kommt Owe jetzt schon. Was macht er denn da? Der versucht. Komm doch rein, die Tür ist auf. Eigentlich müsst ihr den Schlüssel schon haben, so oft wie ich hierher komme oder nicht. Jetzt ist er schon wieder am Film, der Kollege. Sag mal, vor die Kamera. Herzlich willkommen bei Owe Kröger bei T&T E-Mobility. Wir sind heute wieder bei der Firma Jürs. Und was machen wir hier? Ja, wie immer, langweilig. Nein, es ist nicht, denn es ist was ganz Besonderes. Und die Frau, die filmt, ist heute die Hauptperson nach uns. Hallo. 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 Dann packe ich mal meine Kamera beiseite. Ne? Dann reicht ja, wenn einer... Ah, die kann der Arni halten. Ach nee, auch nicht. Arni weiß gar nicht, wo sie hin soll. Arni, du hast ja ein neues Auto. Ja, genau. Das haben wir ja letztens im Video gebracht. Genau. Und du hast ja eine Farbe genommen, ja, die sehr empfindlich ist. Weiß. Weiß von innen. Ja. Weiß wie die Füße. Ja, habe ich genommen. Ich finde das auch wunderschön. Und es heißt ja auch mal, dass das Weiß pflegeleicht sein soll. Es gab jetzt, ich habe mir schon mal diese Feuchttücher besorgt und solche und die ganzen Sachen, die man so braucht, um als Tesla-Fahrerin mit weißen Bezügen über die Runden zu kommen. Wieso machst du das? Wieso weiß? Weil Weiß einfach cool ist. Das ist eine geile Kombination. Das ganze Auto ist einfach super hell von innen. Das ist wirklich, also für den Model 3 ist schwarz, also schwarz. Arni, ich habe aber noch eine Bitte an dich. Ja, die da wäre. Du musst jetzt mit deinem, warte mal, was für eine Hose hast du an? Ja. Arni, jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Arni, jetzt du musst bitte. Arschi. Du musst, nein, nicht Arschi. Ich möchte dich bitten, ordentlich mit deinem Arschi auf dem Sitz rumzuruppeln. Ich würde gerne in 2 Wochen bis 3 Wochen mir den Sitz angucken. Bis dahin möchte ich, dass du ihn nicht reinigst, weil wir haben den auch versiegelt. Ja. Wir haben gezeigt in dem Video, wie das quasi aussieht. Wie lange hast du das Auto jetzt gefahren? 14 Tage? Seit dem 29. Dezember. Ja, und der Sitz war blau. Ja, der war und ich habe ihn zwischengereinigt. Nein! Ja, ich habe ihn tatsächlich schon zwischengereinigt. Und, es war ja letztens auch ein Poster auf Facebook, ne? Ich glaube, hast du da auch eingeschrieben gehabt? Oder? Wer weiß? Ich weiß nicht, ich glaube ja. Oder täusche ich mich? Auf jeden Fall, da ging es nämlich genau darum. Und mich würde wirklich interessieren und auch die User aus diesem Post würde interessieren, lässt er sich nun noch leichter reinigen oder passiert das erst gar nicht? Das weiß ich nämlich auch nicht und deswegen an Oves Aus kann ich ja immer schön testen. Das ist immer gut. Genau. Ja, das ist ja auch der Sinn unserer Zusammenarbeit, deswegen machen wir das auch. Denn wir gucken eben, was wir probieren können, was für Produkte wir anbieten können. Ja, wir sind jetzt schon in der Produktanbietungsabteilung oder wie das heißt, Werbung, scheißegal. Ja, nützt nichts. Es geht mir nämlich auch darum, diese weißen Sitze im Alltag zu prüfen. Wie verhalten die sich? Und es ist vielleicht für euch auch wichtig, deswegen auch der Titel dieses Videos. Und zwar, sind sie denn nun sehr empfindlich oder nicht? Ja, natürlich sind sie empfindlich, weil sie weiß sind, definitiv. Klar sind die gut, die Dichtungen.
Müsst ihr jetzt noch Die gibt es bleiben. auch als Softclose-Schlösser. Ne? So, liebe Freunde, ja, wir haben euch diesmal ein bisschen verschont mit den Polierarbeiten, weil ich glaube, wie ich schon sagte, ihr habt das schon alles 100-mal gesehen. Uwe und Arni sind glücklich und zufrieden, das freut mich. Stimmt doch, oder? Ich Ja, bin wir total sind. zufrieden. Ja, logisch. Super. Das Auto sieht top aus. So soll es sein. Ansonsten bleibt uns nichts weiter. Bleibt gesund, gute Zeit. Ihr Und wisst ja. ach ja, jetzt muss ich ja noch deine Karre auch noch machen. Ne? Ja, mein Model S ist auch dran. Und jetzt, das ist richtig spannend. Model S, Obsidian Schwarz Metallic. Da können wir natürlich richtig was rausholen. Und das wird auch Zeit. Der wurde schon mal Keramik versiegelt. Vor 2 Jahren. Vielleicht ist das für dich auch. Ist er vielleicht genauso gut wie der Fisker? Ihr wisst ja, Elektroauto steht ja dann. Leder, bis da, Ciao. ciao. Ciao.